Diese Schlagzeilen sorgten am Freitag für Aufregung. Tom, der süße Gitarrist der Band Tokyo Hotel, soll Sex mit 25 Mädchen gehabt haben. Und das im zarten Alter von 15 Jahren. Gegenüber exklusiv stellte er jetzt richtig, alles frei erfunden. Der Zwillingsbruder von Sänger Bill macht statt schmutziger Sex-Eskapaden mit seinen drei Kollegen lieber saubere Popmusik. Mit ihrem Song Durch den Monsoon schossen Gustav, Tom, Bill und George von 0 auf 1 der deutschen Single-Charts. Jetzt sind die Sommerferien allerdings vorbei und die vier müssen zurück in die Schule. Darauf haben sie gar keine Lust. Jetzt müssen wir ja wieder hin und die Schulbank drücken und wieder Diskussionen mit irgendwelchen Lehrern. Wenn ich das hier sehe, dann könnte ich heulen eigentlich. Also es ist echt schlimm. Ja, ey, jetzt hier wieder zu stehen, aber wir sind hier jeden Morgen und ich hab... Die sechs Wochen gingen so schnell vorbei, ich hab überhaupt keinen Bock. Diskussionen gibt's übrigens auch zu Hause mit Bills Mutter. Die hatte nämlich das Tattoo des Band-Logos auf dem Nacken ihres Sohnes leider gar nicht erlaubt.